Hey liebe Leute, Mr. J und Mike und herzlich willkommen bei Episode 2 von Assassin's Creed Black Flag. Wir haben da so eine Mission und zwar müssen wir jetzt einen Weg nach Havanna finden. Gut, ich weiß jetzt nicht, ob das Zeichen da oben das Ziel anzeigt oder einfach der Nordpunkt ist. Mal schauen, ob wir da runter können. Ausreichen. Gut, dort haben wir ein Schiff. Jetzt sagen wir, gehen jetzt mal zu dem Schiff hin. Ah, da können wir runter. Ah, tipptopp. Sehr gut. Haben wir noch Was haben wir? Anpirschzonen. Gut, eben da kann man sich auch verstecken, wenn einem Gegner sind. Jetzt bin ich. Dort haben wir jetzt ein paar Soldaten, die wir auseinandernehmen wollen. Ja gut. Für deine Schandtaten. Sir, ich hatte nichts mit dem Angriff zu tun. Ich ging nur vor Anker, um Vorräte aufzunehmen. Gut. Jetzt haben wir es halt ein bisschen auf Rambo, aber für das ist er ja berühmt. Sehr schön. Ich muss mich da ein bisschen konzentrieren, damit ich merke, was wir alles machen können. Sehr gut. Bei Gottes Gnade, Sir. Ich danke euch. Ich bin euch ewig dankbar. Ist das deins? Es ist mein Schoner. Doch, hier liegt mein armer Kapitän. Ich habe kein Talent fürs Segeln. Ich kann ein Schiff führen, keine Sorge. Ihr habt doch nicht vor, es mir abzunehmen, oder? Ich bin Duncan. Wie heißt du, Freund? Steed Bonnet. Nun, Meister Bonnet. Das muss jetzt unter uns bleiben. Ich reise im Geheimauftrag von seiner Majestät dem König, Gott schütze ihn, und muss unverzüglich Havanna erreichen. Ah, das höre ich gern, Sir. Havanna ist auch das Ziel meiner Reise. Wir haben denselben Weg. Dann sind wir verbündet. Ah, ihr habt mich beruhigt, Sir. Dabei hielt ich euch erst für einen Piraten, als ich euch sah. Ach was? Ja, ihr habt einige unkonventionelle Verhaltensweisen. Schnell und leicht, wenn ich das sagen darf. Das hat mich erschreckt. Aber bedenkt man alles? Dann ist es doch ein recht erbaulicher Tag geworden, meint ihr nicht? So. Haben wir also ein Schiff vergattert. Werden wir wohl zum Schiff schwimmen müssen. Da gibt es wohl Schlimmere. Da hat es noch etwas. Schatzkarte eventuell. Fortunas Segen. Ja, eine Schatzkarte. Denke ich mal, haben wir da. Dann auf der normalen Karte werden uns da die Sachen aufgezeigt, Geld oder Pläne. Ja, tipptopp. Dann wir doch mal schnell reinschauen. So. Aha. Gut. Könnten wir schnell mal schauen, wenn wir schon die Karte gefunden haben, wo das ungefähr ist. Ist das anstrengend? Hätte ich doch den Mantel ausgezogen. Der Schatz müsste da innen sein. Ich gehe jetzt einfach mal davon aus. So. Irgendwo da. Die Frage ist, ob man da irgendwo rauf könnte. Höchstwahrscheinlich graben. Da. Sehr gut. Mal ist noch cool. Wirklich, das Piratenleben kommt auf. Mit der Schatztruhe, mit dem Schiff. Und auch die ganzen Kleider und Seiten wirklich sehr gut gemacht. Ja, tipptopp. 1500. Und jetzt gehen wir mal das Schiff holen und stechen in den See. Oh, das soll ich jetzt nicht mehr. So. Haben wir auf diesen Schildkröten reiten eigentlich? Nein. So. Schauen.
offenen Säcke Haie, weil das ist ziemlich etwas, was ich hasse. Hat es schon Tomb Raider gegeben und die sind eklig. So, gehen wir ans Ruder. Wie wir das Ding steuern, wissen wir ja. Komm an Bord, Duncan. Sie ist nur ein Schoner, aber gut geeignet für meine Zwecke, für Warentransporte von meiner Plantage und dergleichen. Sie wird reichen. Es weht ein steifer Wind. Sollen wir volle Segel setzen? Ja, ja. Haben die uns noch wieder unten links? Gut, das Dunkle ist in dem Fall das Wasser. Der Geruch und der Geschmack der See haben etwas sehr Erfrischendes. Das herbe Aroma von Möglichkeiten. Das ist die beste Art, es zu sehen. Oh oh. Oh oh. Oh oh. Das war jetzt so knapp. Jetzt fliegen wir wirklich mit dem Wind, was? Hätte fast schon beim ersten Stein das Boot versenkt. Gut, da müssen wir ein bisschen Geil, nehmt Druck vom Baum! langsamer werden, dass wir da über die Kurve kommen. Setzt jeden Zoll Segel! So, Segel heißen, los geht's! jetzt können wir wieder ein bisschen Gas geben. Also Gas geben. Ein bisschen mehr Segel setzen, wäre angebracht. Ah, da sind wir auch in seichtem Gewässer. Ich hoffe, wir bleiben nie nicht stecken. Das ist noch gut gemacht. Mars- und Topsegel bergen! So viel Segel wie ihr könnt! Sind wir aus dieser Bucht langsam draussen. Und eben unser nächstes Ziel, wie gesagt, Havanna. Ausser es springt uns ein Ural ins Boot. So. Perfekt. Ihr seid der geborene Seemann. Ich habe einige Zeit als Rudergänger verbracht. 2 Jahre als Steuermann bei den Freibeutern. Schockschwere Not. Euer Leben klingt so großartig. So voller Abenteuer. So aufregend. Ich habe schon so einiges gesehen. Ei. Fantastische Arbeit. Sehr vielversprechend. So, höchstwahrscheinlich wachen wir jetzt auf. Wir sind ja im Animus drin. Das ist so das Gerät, die Maschine, die uns eben mit Hilfe von der DNA zurück in die Geschichte versetzen oder Zugriff haben. Und höchstwahrscheinlich werden wir jetzt da wieder verwachen oder aus dem Animus rausgeholt. Dann werden die Assassin's Creed nicht kennen, sehen. Es ist eigentlich kein Jump'n'Run in einer Welt von Piraten, sondern es spielt sich eigentlich alles in den Gedanken ab. Okay, ganz ruhig jetzt. Bitte schön. Willkommen zurück. Schau mal, hübsche Dame. Die Zahlen sehen gut aus. Sehen wir mal, ob Ihr Verstand noch mitspielt. Bewegen Sie den Kopf und sehen Sie in diese Lichter, gleich hier. Oh, Melli. Nach oben. Danke. Runter. Gut, ja, komm, so Soweit, so gut. dumm bin ich nicht. So. Perfekt. Willkommen beim Sample 17 Projekt. Bevor Sie anfangen, brauchen Sie noch das hier. Bitte schön. Test, test, 1, 2, 3, hallo, bonjour, c'est bon? Klappt es? Muss ich jetzt auch noch nicken. Okay, gehen wir eine Runde. Sie haben ja schon Erinnerungsforschung betrieben, aber nicht in diesem Ausmaß. So, ich sehe leider nicht, wer ich bin. Talent. Oh. Die Datenströme waren sehr stabil.
war ein bisschen schneller, glaube ich. Wir finden einen Vorfahren aus dem Feudal. Beeindruckend, nicht? Das Gebäude ist kaum 6 Monate alt. Aber das Abstergo Entertainment Studio gibt es schon ein paar Jahre. Seit 2010. Das war Asiatin, glaube ich. Oh, ich habe dir ein Baguette aufs Fell, ich sag's dir. So. Kennen Sie Liberation? Unser erster Titel mit der Animus-Technik, das war nur die Spitze des Eisbergs. Bald enthüllen wir unsere kommerziellen Animus-Server für Spieler in der ganzen Welt. Sie bieten natürlich nur passive Erfahrungen. Bearbeitete Versionen der Geschichte. Nur die spannendsten Stellen. Und wir glauben, wir haben das perfekte Thema für unser erstes Großprojekt gefunden. Karibische Piraten. Das ist Ihr Job. So, also wir sind hier im Gebäude. Im Hauptgebäude. Bonjour. Von dieser Firma. Oh, danke, Nancy. Abstergo. Habe ich schon vergessen gehabt. Jetzt wird das alles kommerziell. Tout est prêt. Magnifique. Wie wir gehört haben, wird alles verkauft. Das ist für Sie unser wichtigstes Handwerkszeug. Ihr Kommunikator. Schalten Sie ihn ein, ist raffiniert. Ja, nein. Gar nicht gewusst, dass man das Ding einschalten. So. Cool, hä? Haben Sie bemerkt, dass Jetzt schauen wir da mal schnell drin. Hoffentlich. Gut. Ist das unser Ausweis? Wie auch immer der aussieht. Wenn alles erklärt. Das wollen wir ja nicht lesen. So. etwas lax ist? Ihr Kommunikator ist nämlich ein Universalschlüssel. Ja, eben alles wird kommerziell. Früher haben wir es gebraucht, also in den vorigen Spiel wirklich um ein paar Sachen zu suchen, so Relikt. Und jetzt merkt man, es wird wirklich eben von Games, damit die Leute können gamen, also wirklich. Das Symbol? Ja, ich sehe es. Sie sind mit Danke. dem Aufzug verbunden. Ich überlasse Ihnen die Ehre. Unser Ziel ist das Sample 17 Studio, 2. Stock. Soll ich mich auch mit dir verbinden? Komm. Ja. Ja. Dann gehen wir rauf. So. Mein Gott. Das komplizierter hätten wir es nicht machen können, um den Lift zu benutzen. He? Bereit? Dann los. So. Unsere Boss Olivier Garneau, unser CCO. Ich stelle Sie vor. Bonjour. Salut, Melanie. Ça Oui, va bien? merci. Kennen Sie den neuen? Hat heute angefangen. Bisher nicht. Bonjour. Welches Projekt? Sample 17, die Kenway-Linie. Hatham, Connor... Edward, der Pirat. Ahoi, Matrose. Sehr aufregend. Willkommen an Bord. Melanie, kann ich Sie kurz in Ihrem Büro sprechen? Ich mach das nur schnell fertig und wir sehen uns in den Sachen mit. C'est bon. War mir einfach Mein Gott. Das ist die Sample 17 Garage. Kickt er in den Arsch. Die Erinnerungen eines edlen Spenders ein. Desmond Miles. Wir nehmen nur die besten Stellen aus seiner DNA. Und hoffentlich können wir eines Tages ein paar fantastische Erfahrungen daraus schmieden. Diese Beine gehören John, einem der IT-Magier. Er repariert gerade was für Sie. Nicht repariert, kalibriert. Kalibriert, okay. Nun, da wären wir. Ihre eigene Animus Workstation. Sie gehört Ihnen. Setzen Sie sich hin und finden Sie gutes Material. Brauchen Sie Hilfe oder Tipps? Der Animus enthält eine Reihe von Tutorials, die Ihnen weiterhelfen. Ich sehe Sie dann später. Viel Spaß. Mein Gott. Ja, es hat sich recht verändert. Ich weiß nicht, ob ich es gut finde oder nicht. Gehen wir mal einen Stapel. Dann wir uns da mal verbinden und schauen, was da alles drin ist. Willkommen zu Animus Omega, Abstergo Entertainments proprietäres Erinnerungserforschungsprogramm. Sollten Sie Fragen, Kommentare oder Bedenken haben, was die Bedienung der Animus-Konsole angeht, wenden Sie sich bitte an Ihre Projektleiterin Melanie LeMay. Sie wurden als Mitglied des Sample 17 Projekts angemeldet. Ihr wichtigstes Forschungsziel ist Edward James Kenway, geboren am 10. März 1693, Swansea, Wales. Kalibrierung beendet. Alle Signale normal, alle Systeme optimal, extraneurale Transmitter aktiviert.
Gut. Ich frage mich nur, ob wir jetzt... Ja, das heisst, wir gehen via den PC jetzt wieder rein in Animus. Früher war es so ein Stuhl, also besser gesagt ein Stuhl. Eine Liege. Und ja, hat sich ein bisschen verändert, finde ich schade. Aber das Spiel hat so viel Potenzial, aus dem könnte man etwa 1000 Teile machen. Ah, lebendiges Havanna. Ich war schon einmal hier. Ein sehr zweifelhaftes Vergnügen. Jemand, den du kennst? Nein. Ich will nur freundlich sein. Ich möchte nicht wieder für einen Piraten gehalten werden. Stimmt. Markante Schurken wie du müssen Acht geben. Na? Verrückt, dass England und Spanien vor 2 Jahren noch im Krieg waren, oder? Hier bin ich und handle mit Spaniern, als wären es meine Vettern. Stimmt was nicht, Duncan? Nein, gar nicht. Sand in der Kimme. Wo ist die beste Absteige in der Stadt? Ich sterbe für ein Nickerchen. Oder Siesta, besser gesagt. Ich bin auf dem Weg zu einer Gaststätte, um Händler zu treffen. Ich könnte euch den Weg zeigen. Dann geh vor. Ich hoffe, ihr verweilt, während ich dem Treffen beiwohne. Es würde mich beruhigen, einen Mann eurer Statur in der Nähe zu haben im Falle eines... So, also wir sind in Havanna angekommen. Habt gesehen, wie der Animus funktioniert. Ein Umtrunk. Und ja, ich würde sagen, das wäre Episode 2 gewesen. Und wenn wir dann jetzt so zu der Gaststätte gehen, das sehen wir in Episode 3. Ich hoffe, ihr seid dabei. Bis dahin wünsche ich euch viel Spaß. Tschüss zusammen.